Runter. Drei. Ich weiß, hab ich mich trotzdem bewegen können schon. Jetzt. What the fuck? Ich fuhre mich an meinem eigenen Cheesy-Ding sehr erschreckt. Besten immer hinter dich gucken und andersrum und alles und... Verdammt! Ich bin schon gestorben. Ja, ich hab's gelesen. Ha! Wow! Affemann! Buh! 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 Ah, nice! Jawoll! Der Schneeball ist wie so eine Handgranate, ne? Aber du musst halt ziemlich direkt treffen und so. Wieder da. Oh, bin tot. Komm zurück, wir spielen grad eine Runde auf dem Blitz. Servern von Gomme. Au! Rechen mich, Amst, die! Rechen mich! Hab ich! Nice. Pumpe! Hahaha! Hahaha! Kings hat sich gekillt. Sehr schön. Jawohl! Schwitzer! Das ist nicht so gut. Ja! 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 Auuuutsch Auuu Blöder Fucker ey Die Musik ist grad viel zu ruhig dafür Das ist cool Das ist ein cooles Spiel Nein Rompe ich helf dir Jawoll Nein Tschüss Tschüss Jawoll Komm her still Sie schon kommen haben sie auf mich abgesehen Nein Leute Fucker kommt der Heißer Fuck Komm ist der Peter Tschüss Ah Da waren grad drei Stück noch hinter dir äh Verdammt Ja genau Ja genau Ja genau Ja genau Ja genau der die granate von mir ah you want to mess with me verdammt zieh doch mal den pfeil ab was scheiße ja am arsch so kommt davon jawoll du lebst noch du arsch was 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 Tschüss Tschüss Jawoll Ja, natürlich, vom Schneeball Rumpel Nein Ich habe mich verkehrt Fuck you, Hamster Ja I see you Scheiße Wow, das war knapp Jawoll Das ist eine unfaire Scheiße Was ist die so dumm, ich weiß bin tot Äh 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 Ja, ich habe es getroffen Da Ja Camper Wow Leck Double kill Ui, hamst die Tret ab Trübel kill Nein, ich weiß kein Trübel kill Do Oh Fuck Oh, Spawn Camper, toll Amarsch! Da, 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 da! Hey, Hamstiebe Zweite! Geil! Das ist ja auch gut. Glückwunsch! Ja, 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 ja. Ich bin aber auch am meisten gestorben. Lissi, kommst du auch?